Willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal, zu dem Unboxing von meinem Einkauf im Legoland. Das Unboxing haben sich doch ein paar gewünscht, also mache ich das jetzt. Erstmal eine Übersicht, falls sich manche nicht das ganze Video anschauen möchten. Und ja, ich gehe einfach durch, ich sage einfach nichts dazu, vielleicht zu manchen. Okay, das ist ein bisschen sinnlos. Diese da wollte ich schon ein bisschen länger. Wollte ich schon letztes Jahr, da war ich auch im Legoland. Aber damals gab es nicht. Hier habe ich diese und diese. Und diese und diese und diese und diese. Mit denen kann man ziemlich gut den Boden für Basen bauen. Diese hier für so Bäume. Und ich weiß nicht, warum ich so viele silberne gekauft habe. Noch ein paar Minifiguren Extras. So einzelne kleine, ein bisschen längere. Hiermit möchte ich dann einen Bacta-Tank machen. Vermutlich wissen die meisten, was Bacta ist und was Kolta ist im Star Wars Universum. Man sieht ja auch einen Bacta-Tank in Episode 4, während es Bacta war oder was Kolta. Ja, hier Gras brauche ich immer mehr und mehr. Dann diese Scheiben, falls ich irgendwann mal ein Schaufenster mache, und das hier vielleicht für irgendwelche Stop-Motion, falls es dann doch funktioniert mit den Stop-Motion. Und dieses Teil hier, das habe ich euch nicht gezeigt. Und dieses Teil hier. Ja, ich wollte damit den Speeder, was auch immer, vom General Grievous nachbauen. Und was dann passiert ist, dann war ich auf dem Flohmarkt, Kinderflohmarkt. Und naja, 14 €, ohne Figuren. Ich kann euch dann noch nachher ein paar Sachen noch zeigen. Hier so eine Platte, weil die braucht man manchmal. Und das hier fand ich einfach cool. Und dann kann ich euch noch was zeigen. Ich weiß, es ist ziemlich vermischt. Es ist alles Mögliche. Ein Geschenk. Vom Geburtstag. Ich habe es einfach auf die Seite getan, damit ich das Unboxing machen konnte. Ein paar Sachen, die ich schon hatte. Und alles einfach auf die Seite. Davor war es ein bisschen, ja, nicht so schön. Dafür 1 € habe ich mir ein paar Teile gekauft. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann lasst doch bitte ein Like da. Wenn nicht, dann, oder wenn gerade die Linse so gehalten. Wenn euch irgendwas in dem Video nicht gefallen hat oder ich es besser machen könnte, dann schreibt es mir doch bitte in den Kommentaren. Und ciao!